Ja, wir werden jetzt dann gerade eine Überraschung erleben. Wir haben dieses Jahr ja 20 Jahre Meierhofer bei der Firma Städeli Gewürz AG zum ihn begießen. Und der mit dem Äpfelteig. Ich komme heute nicht mehr heim, glaub. Relationship in this life only want to relax. You go through all the pain and strife. Fast wie früher. Fast wie früher noch. Eingewachsen. Die Hälfte davon kann ich fast dürfen begleiten. Bist ein wertvoller Mitarbeiter, möchte ich gern. Markus Meyer oben Städeli, 20 Jahre! Ja, danke schön für alles. Andrea, danke. Das ist du gefallen? Nein. Ja.